Okay, Fründe, un Deere, es geht weiter bei Return to Castle Wolfenstein. Un zuletzt hammer uns durch den U-Boot-Bunker gekämpft. Un jetzt stehn mer da, im winterlichen Nirgendwo. Un da tun mer jetzt einbrechen in die X-Labs, tun mer. Wo sin mer da? In Norwegen. Ja gut, wenn ihr meint, dann check ich ein. Meine Knarren hab ich noch. Ja, da is er. U96. Mein Lanzer Franz, wart einmal. Den gibt's ja aus. Wo sagt er denn? Noch mehr auf Lager. So, gebt mir Nazis. Moment, den krieg ich klar. Wo treibt ihr da? Worthless pile of junk still won't stop. Ja, du Depp, kennt ihr nicht aus. Alter. Alter. Hat von die Socken gehaut. Ja, da gleich von die Socken, schau mal nicht so. Lebenspunkte 14. Oh, Scheiße. Geht schon mal gut los. Wie schaut's aus? Habt ihr was? Was sagt er denn? Der sitzt nicht. Da steht er jetzt. Jawohl. Ja gut, von da trifft er nicht, gell? Die dumme Sau. So, gleich mal speichern. Der Alarm bricht aus. Lauf. Ich mein, Nazis und Alarm, was möchten wir? Scheiße. Einer zu viel des Guten. So, guck, wo bist denn? Also, der trifft besser als ich. Also, wart einmal. Du, wie auch noch. Mein Lieblingsrottermann. Oh, Medikit, gibt da was? Da gibt's ein paar Jacken, damit die nicht friert. Weiter, so, so. Ein Secret, ja, du ja. Weiter, Packerl, ein Degel, bisschen Munition. Mehr Medikits, nicke. Scheiße. Weiter, da drüben ist ein Radio. Aus dem Sumpf. Die Deppen funken da nimmer. Damit gespeichert und weiter geht's. Du, geh, Bruder. Hallo hinten. Alter, die Knarre brauch ich auch. Aber grad noch 9 Lebenspunkte. Oh Gott, hab ich grad die Simme. Aber Buam, ich würd sagen, wir kämpfen bis aufs Blut. Ja, Bruder, du schaffst mir nix. Und die schaffen mich alle nicht. Ui, da is das Ding. One Lebenspunkt. Ich hab ja genau an der Schnatte vorbeigeschossen. Oh, Heilung, bitte kommen. Freund der Nacht. Zutritt verboten, gell? Hilfe, Nazis. Pass auf. Asok. Da haben sie eine Drechselbank. Keine Secrets? Ja gut, hau ich ab. Aber wenn ich da aussehe oder ummert. Ich würd mal sagen, oben sind die Aussichten besser. In den meisten Fällen schon, oder? Oh, da is er. Hat der was Besseres? Der hat drei Kugeln weggesteckt. Die steckt auch weg, die dumme Sau. Worauf da? Also Mona, da geht's heiß her, gell? Denn die Kugeln flogen tief. Hätt er gut zum Speichern? Dann speicher ich. Vor der Haustür ist keiner. Alter, wer ist ein Hundezwinger? Ist doch gemütlich. Hey, oder was? Ja, hat er was Feines, Nicke? Also Munition. Also mit der Gaudi wecken die ganz Norwegen auf. Also der ist fort, gell? Er macht den Verschwindebus. Wobei noch nicht ganz. Hey Johnny, wo bist du hingekommen? Braucht e Kugel. Vier Schuss noch. Nicht die Welt. Jawohl, in die Nazi-Schnauze. Alter, das checkt er. Die Damen und Herren, ich komm gleich. Ich tu schnell speichern. Alter, wer der Depp liegt da? Alter, zwei Gegner. Und beherrscht euch. Hast du das gesehen? Ein Volltreffer. Un gespeichert hab ich, aber net erinnert. Da waren wir. Hat was Feines? Natürlich. Wo wär das? Wo geht Opung? Kann sein, oder? Du Schuft! Beherrscht euch! Du bist schon aus. Eine Panzerfaust gefällig? Alter, die Venom Gun hab ich auch noch. Bringt ja grad nix auf die Entfernung. Du, so über die Bäum können wir die laufen. Nicke. Wobei, da über die Loater. Sehr fix. Ich tu mal Ruhe, ha? Denn sie placken mich. Wer steht denn drunten? Natürlich der Depp mit der Panzerfaust. Pass auf, was haben wir gesagt? Nochmal obi. Ja, die verabschiedet. Und? Dann haben wir die Sniper-Nummer. Jetzt speichern die da unten. Okay, Ladies, ihr schießt weiter, gell? Ich bin unverschämt. Das heißt, wir schießen zurück. Um 36. Juckt doch gar net. Alter, die Panzerfaust fort. Die gscheite Hammi. Den krieg ich auch klar. Aber da drunten. Oh Gott, oh Gott. Da unten. Jetzt ist er hier. Der Nazi mit der Venom Gun. Dort nur einen. Ja, Johnny, komm du drauf. Du blöder Hammi. Ich glaub, der wollt sich persönlich überzeugen von mir. Also die Nazi-Buam, ein bissel gar lästig für meinen Geschmack. So, wir brauchen ganz dringend ein Medikit. Also nicht nur eins, mehrere. Mir brennt der Hut. Und ihr Nazis, habt ihr was Feines für mich? Isch mein, Brute, du da. Aha. In de warme Stumm, gell? Das is gemütlich. Beim Reichshofer. Gut damit. Un do drüben bei den Nachbarn, wie schaut's do aus? Ja, du ja. Ja, nochmal. Spendabel, spendabel. Bin ich bei 86. Ball uff de Sock do. Muni. Unfall. Dann geht des uff. Ihr Säcke, außer do. Der Ratten gibt die Prügel. Wenn er mag. Un wie schaut's aus von do rundum? Ja, bitte, wir müssen ja immer noch in die X-Labs. Hat er gemeint. Do geht er drum, mich do rummert. Hast du was? Nein. Außer en einzigen Berg, gell? Dann saus ich do eine. Mich frohlockt das Tor. Du, wart einmal. Die Venom Gun. Kennt der mich ja nimmer. 1000 Sushi, Respekt. Da kommt ballern wie en Damischer. Oha. Ja gut, hau grad nicht so hin. Alter, wir waren da drunten irgendwo. Ich sag dir eins, ich bleib bei der da, die is mir lieber. Mit der triff ich zumindest in die Eier. Oha. Okay, Burm, sie rückt an. Im Gleichschritt. Hey, Nazi-Burm, wie schaut's aus? Vertragt das Granaten? Aber hallo, da wird doch was geboten. Und, wer ist das? Du, gell, Kumpel, draußen bleiben. Geschlossene Gesellschaft. Also, mir springt rum, wie? Alter. Was ist da hinten? Medikit. Jede Menge Munition. Ein Jackerl. Passt. Jetzt mal ein bisschen versorgt, gell? Hey, das läuft schon. Alter, Frau verboten. Das ist die X-Labs. Ja gut. Ich nehm die Seitentür. Tut genauso.